Scheiß auf die Vernunft, wir sind doch alle verrückt, was soll ich denn mit der Vernunft? Sie dauern nicht das Lachen, das war in die Liebe, da hast die Begeh, doch kommt die Zeit, da bewegen sie keinen hinter der Tür, sie dauern nicht die Tage des Weins und der Rosen, denn alles, was wir schauen, ist ein Stück Weg im Weglosen, kurz wie ein Traum. Ich wollte unbedingt im Nebel sein, ich konnte nur ein paar Schritt weit sehen, weit und breit keine Menschenseele, alles um mich herum schien so unwirklich, selbst die Geräusche, nicht so wie sonst, doch genau das wollte ich, mit mir selbst in einem anderen Land, wo die Wahrheit nicht wahr ist und das Leben sich vor sich selbst verbergen kann. Der Nebel und das Meer durchdrangen einander. Mir war, als würde ich auf dem Grund des Meeres gehen, wie ein Gespenst des Nebels, das durch das Meer geistert, wie ein vor langer Zeit ertrunkener. Es war unglaublich friedlich, nur das Gespenst eines Gespenstes zu sein. Schau mich nicht so an, als wäre ich übergeschnappt. Ich rede keinen Stoß. Wer sich dem Leben schon freiwillig ins Gesicht, dann schaut rein und versteinert, stirbt im Inneren. Man muss weiterleben, als Gespenst. Kurt